Chaos in meinem Kopf. Es ist Montagmorgen, als Tim eine verrückte Idee hat. Er sitzt im Deutschkurs und hört zu, während seine Lehrerin über Nebensätze spricht. »Wenn du gut Deutsch sprechen willst, musst du Nebensätze benutzen«, sagt sie. Tim denkt, okay, dann spreche ich heute nur mit Nebensätzen. Nach dem Kurs trifft er seine Freundin Lea. »Hey Tim, wie geht's?«, fragt sie. Tim antwortet, »Mir geht es gut, weil ich etwas beschlossen habe. Ich spreche heute nur mit Nebensätzen.« Lea lacht. »Was? Warum das?« »Weil ich besser Deutsch lernen möchte, obwohl das sehr anstrengend ist.« Später im Café sagt die Kellnerin, »Was darf sein?« Tim: »Ich hätte gern einen Kaffee, damit ich nicht einschlafe, obwohl ich heute viel geschlafen habe.« Die Kellnerin schaut verwirrt. »Also, ein Kaffee? Oder 2? Im Bus fragt Tim einen Mann, »Können Sie mir bitte sagen, wie ich zum Bahnhof komme, wenn ich an der nächsten Station aussteige?« Der Mann, vielleicht fragen Sie besser Google Maps. Nachmittags trifft sich Tim mit seinem Freund Alex. »Was machen wir heute?«, fragt Alex. Tim überlegt kurz, dann antwortet er, »Wenn du Zeit hast, könnten wir ins Kino gehen, nachdem wir gegessen haben. Das Wetter ist zwar schön, aber ich habe Lust auf Kino.« Alex sagt nur, »Tim, du brauchst Urlaub.« Am Abend zu Hause ist Tim müde. Er sagt zu sich selbst, »Ich bin stolz, obwohl mein Kopf wehtut, weil ich den ganzen Tag nur mit Nebensätzen gesprochen habe.« Dann nimmt er sein Handy und schreibt, »Challenge geschafft. Aber morgen spreche ich wieder ganz normal.« Alles braucht Mühe. Emilia war 21 Jahre alt und lebte in einer kleinen Küstenstadt. Sie liebte die Meeresluft, den Wind und alte Fahrräder. Seit ihrer Kindheit hatte sie einen Traum: eines Tages eine eigene Fahrradwerkstatt zu haben. Aber das war nicht einfach. In der Stadt gab es keine einzige Frau als Mechanikerin. Die Leute sagten immer das Gleiche: Fahrradreparatur ist Männersache. Emilia lächelte, aber in ihrem Herzen tat es weh. Sie hatte kein Geld und keinen richtigen Laden. Doch eines Tages entdeckte sie ein altes Lagerhaus voller kaputter Fahrräder. Der Besitzer war ein älterer Mann, Herr Thomsen. »Wenn du mir hilfst«, sagte er, »dann gehören dir die Teile.« Wochenlang arbeitete Emilia dort. Ihre Hände waren voll Öl, ihre Knie hatten Kratzer, aber ihr Gesicht zeigte Hoffnung. Am Ende richtete sie eine kleine Ecke ein. Sie hängte ein Holzschild auf: »Emilias Fahrradecke, mit Liebe repariert.« Ihr erster Kunde war ein 10-jähriger Junge. Sein Fahrrad war schief, aber seine Augen waren voller Hoffnung. Emilia reparierte es. Sie nahm kein Geld. »Hauptsache, du fährst wieder«, sagte sie. Und der Junge fuhr los, wie der Wind. Immer mehr Menschen kamen, Emilias Name verbreitete sich in der Stadt, alle waren überrascht. Sie kennt sich wirklich mit Fahrrädern aus? Doch eines Tages kam schlechte Nachricht. Eine große Fahrradkette eröffnete ein Geschäft in der Stadt, neue Modelle, günstige Preise. Emilias Werkstatt war plötzlich leer. Sie saß nachts allein dort, mit leeren Händen und schwerem Herzen. Da erinnerte sie sich an die Worte ihres Vaters: »Träume sind nicht kostenlos, alles braucht Mühe.« Am nächsten Morgen stand sie früh auf. Sie putzte ihre Werkstatt, baute eine Luftpumpe mit Windenergie und schmückte den Laden mit recycelten Reifen. Für die Kinder organisierte sie den grünen Fahrradtag. Die Leute kamen zurück,
Denn ihre Werkstatt war jetzt nicht nur ein Ort zum Reparieren, es war ein lebendiger Treffpunkt. Die Menschen tranken dort Tee, lachten und erzählten Geschichten. Und Emilia war nicht mehr nur eine Mechanikerin, sie war die Inspiration der ganzen Stadt. Mut, sagte sie einmal zu einem kleinen Mädchen, bedeutet nicht nur zu träumen, sondern jeden Tag neu anzufangen. Chaos in der Küche. Leon ist 18 Jahre alt und macht eine Ausbildung als Koch. Eigentlich dachte er, Kochen? Kein Problem. Ich kann Spaghetti kochen und Spiegeleier braten. Reicht doch, oder? Falsch gedacht. Sein erster Tag in der Küche war, sagen wir mal, spektakulär. Er sollte eine Suppe machen. Einfach, oder? Aber Leon hat aus Versehen doppelt so viel Salz genommen. Der Küchenchef, Herr Wagner, probierte einen Löffel, wurde rot im Gesicht und rief laut: »Willst du die Gäste vergiften?« Alle haben gelacht. Leon auch. Ein bisschen peinlich war es trotzdem. Am zweiten Tag sollte er Gemüse schneiden. Klingt einfach, aber Leon hat Möhren in Herzform geschnitten, weil er dachte, sieht doch nett aus. Herr Wagner schüttelte den Kopf. Leon, wir sind hier nicht bei Instagram. In der 3. Woche kam die große Katastrophe. Leon wollte Pasta kochen. Aber er hat vergessen, Wasser in den Topf zu füllen. Die Nudeln wurden schwarz, der Rauchmelder ging los und die Feuerwehr kam. Seitdem nennen ihn alle in der Küche der Pastabrenner. Trotz allem gibt Leon nicht auf. Er lernt langsam, wie man richtig würzt, wie lange Gemüse kochen muss und dass Öl in der Pfanne heiß werden kann. Sehr heiß. Einmal hat er sich sogar die Augenbrauen leicht versenkt. Aber er lacht nur. Kein Problem, die wachsen nach. In der Berufsschule ist Leon der Klassenclown. Seine Freunde sagen, wenn jemand eine Kochshow mit Comedy macht, dann bist du das, Leon. Sein großer Traum? Ein eigener Streetfood-Stand mit dem Namen Leons Chaos Küche. Auf der Speisekarte salzige Suppe, jetzt mit weniger Salz. Knusprige Pasta, fast ohne Feueralarm. Und natürlich Herzgemüse à la Instagram. Am Ende eines harten Tages sagt Leon oft, Kochen ist wie das Leben. Manchmal geht alles schief, aber am Ende wird's trotzdem lecker. Und Herr Wagner? Er sagt jetzt öfter, na gut, der Junge hat vielleicht kein Talent, aber er hat Herz. Ich würde es nie wieder tun. Tim ist 23 Jahre alt und hat eine dumme Idee. Er sagt zu seinen Freunden, ich würde gern mal einen Tag lang nur im Konjunktiv 2 sprechen. Sein bester Freund lacht, wenn du das wirklich tun würdest, müsstest du komplett verrückt sein. Aber Tim macht es. Er steht morgens auf und flüstert, ich hätte gern einen Kaffee, wenn ich eine Kaffeemaschine hätte. Seine Mitbewohnerin Lara fragt, Tim, alles okay bei dir? Er sagt nur, wenn du ich wärst, würdest du mich verstehen. 8 Uhr im Supermarkt. Tim geht einkaufen. An der Kasse fragt der Verkäufer, brauchen Sie eine Tüte? Tim antwortet, ich würde eine nehmen, wenn sie nicht 50 Cent kosten würde. Der Verkäufer sagt, alles klar, Bruder. 11 Uhr Online-Meeting. Tim hat Uni. Der Dozent fragt, kann jemand die Präsentation machen? Tim hebt die Hand. Wenn ich Zeit hätte, würde ich es vielleicht tun. Der Dozent, also nein? Tim, ich könnte es machen, wenn ich klug genug wäre.
Die Kamera wird schnell ausgeschaltet. 14 Uhr beim Date. Tim trifft sich mit Lisa. Sie sagt: »Ich freue mich, dich zu sehen.« Tim sagt: »Wenn ich mich freuen könnte, würde ich es tun.« Lisa runzelt die Stirn. »Magst du mich?« Tim: »Wenn ich Gefühle hätte, hätte ich dich vielleicht gemocht.« Lisa steht auf und geht. Tim: »Das war vorhersehbar.« 20 Uhr. Tim liegt im Bett. Er ist müde, hungrig und allein. Er flüstert: »Wenn ich heute normal gesprochen hätte, wäre mein Tag vielleicht besser gewesen.« Dann sagt er laut: »Ich würde das nie wieder machen.« Drei Karten. Anna ist 22 Jahre alt und wohnt in Köln. Sie studiert Design und arbeitet in einem Café. Jeden Morgen geht sie zu Fuß zur Arbeit. An einem Dienstagmorgen sieht sie etwas Neues. Neben dem Café steht ein kleiner Tisch. Dahinter sitzt eine alte Frau mit vielen bunten Tüchern. Auf dem Tisch liegen Karten, Tarotkarten. Die Frau lächelt. »Möchtest du deine Zukunft sehen?« Anna lacht. Ich glaube nicht an so etwas. Aber sie bleibt stehen. 3 Karten, nur 3, sagt die Frau. Anna setzt sich. Die Frau mischt die Karten langsam. Dann sagt sie: »Zieh 3 Karten.« Anna nimmt 3 Karten und legt sie auf den Tisch. Die Frau schaut sie an. Erste Karte: der Turm. Zweite Karte: die Liebenden. Dritte Karte: der Stern. Die Frau wird still. Dann sagt sie: »Heute wird etwas kaputt gehen. Etwas Altes endet. Aber keine Angst. Es ist Zeit für etwas Neues. Und du wirst heute jemand Besonderen treffen.« Anna lacht wieder. »Okay, danke. Ich muss jetzt zur Arbeit.« Sie geht ins Café und vergisst die Karten schnell. Doch am Nachmittag passiert etwas Seltsames. Die Kaffeemaschine geht kaputt. Komplett. Wasser überall. »Der Turm«, denkt Anna plötzlich. Etwas geht kaputt. 2 Stunden später kommt ein neuer Kunde. Er ist groß, hat dunkle Haare und fragt freundlich: »Gibt es heute noch Cappuccino?« Anna lächelt. »Nur kalten. Die Maschine ist kaputt.« Der Mann lacht. »Perfekt. Ich liebe Eiskaffee.« Er setzt sich draußen hin. Anna bringt ihm den Kaffee. Sie sprechen kurz. Dann länger. Er heißt Elias, ist neu in der Stadt und sucht eine Wohnung. Er ist sympathisch, offen. Und er fragt Anna nach ihrer Nummer. Am Abend geht Anna nach Hause. Der Himmel ist klar, viele Sterne. Sie denkt an die letzte Karte, der Stern. Hoffnung, Richtung, Licht. Sie bleibt stehen, schaut nach oben und lächelt. Vielleicht war es nur Zufall, vielleicht auch nicht. Das peinlichste Vorstellungsgespräch. Jonas ist 24 Jahre alt. Er hat gerade sein Studium beendet und sucht jetzt einen Job. Heute hat er ein wichtiges Vorstellungsgespräch bei einer großen Firma in der Stadt. Er steht früh auf, zieht ein Hemd an, nimmt seinen Lebenslauf mit und fährt mit dem Bus. Er ist nervös, aber auch ein bisschen stolz. Im Firmengebäude schaut er auf sein Handy. Raum 304, 10 Uhr. Er findet die Tür mit der Nummer 304, klopft und geht hinein. Im Raum sitzen 10 Leute. Alle tragen bequeme Kleidung. Eine Frau in Sporthose sagt freundlich: »Ah, du bist neu. Herzlich willkommen.« Jonas denkt: »Wow,
Das ist ein modernes Vorstellungsgespräch, sehr locker hier. Die Frau sagt, wir beginnen mit der Atemübung. Einatmen, ausatmen. Alle setzen sich auf Matten, auch Jonas. Er versucht mitzumachen, aber er versteht nichts. Dann sagt die Frau, jetzt die Baumpose, steht auf ein Bein. Jonas fällt fast um. Da öffnet sich plötzlich die Tür. Ein Mann mit Anzug ruft, Jonas Meyer, wir warten im Raum 314. Alle schauen Jonas an. Er wird rot wie eine Tomate. Oh nein, falscher Raum, ruft er. Alle lachen, auch Jonas. Aber hey, sagt die Yogalehrerin, du hast das gut gemacht. Vielleicht sehen wir dich morgen wieder. Jonas geht dann zum richtigen Raum. Das Gespräch läuft gut. Am Ende des Tages denkt er, manchmal läuft nicht alles nach Plan, aber das macht das Leben spannend. Und er lacht leise. Die Kraft des positiven Denkens. In einem kleinen Dorf lebte eine sehr alte Frau. Sie hieß Frau Albers. Sie hatte silbernes Haar, viele Falten im Gesicht, aber ihre Augen waren hell und voller Güte. Alle im Dorf mochten sie, weil sie immer lächelte, auch wenn das Leben schwer war. Frau Albers lebte allein in einem kleinen Haus neben einer großen Linde. Sie hatte keine Kinder und ihr Mann war vor vielen Jahren gestorben. Aber sie beschwerte sich nie. Oft saß sie unter dem Baum, sprach mit den Leuten und lächelte. Im Dorf arbeiteten die Menschen hart. Einige waren Bauern, andere Handwerker oder Verkäufer auf dem kleinen Markt. Manchmal kam wochenlang kein Regen und die Felder wurden trocken. Manchmal wurden die Leute krank und konnten nicht arbeiten. Das Leben war nicht leicht und viele Dorfbewohner waren oft traurig oder besorgt. Eines Tages kam eine junge Frau namens Mara zu Frau Albers. Mara weinte und ihr Gesicht war voller Sorge. »Ich weiß nicht, was ich tun soll«, sagte sie. »Mein Mann ist in die Stadt gegangen, um Arbeit zu finden, aber er hat noch kein Geld geschickt. Meine Kinder sind hungrig und ich habe Angst.« Frau Albers lächelte sanft. »Setz dich, mein Kind. Sag mir, was glaubst du, wird passieren?« Mara wischte ihre Tränen ab. »Ich weiß es nicht. Ich denke, dass etwas Schlechtes passieren wird. Vielleicht findet mein Mann keine Arbeit. Vielleicht vergisst er uns.« Frau Albers schüttelte den Kopf. »Mara, wenn wir nur schlechte Gedanken haben, fühlen wir uns noch schlechter. Aber wenn wir gute Gedanken haben, fühlen wir uns besser. Und manchmal geschehen auch gute Dinge.« »Aber wie kann ich gut denken, wenn alles so schlimm ist?«, fragte Mara. Frau Albers lächelte wieder. »Ich erzähle dir eine Geschichte. Vor langer Zeit gab es einen armen Mann. Er hatte kein Geld, kein Essen und keine Familie. Traurig saß er am Fluss und weinte. Da kam eine alte Frau vorbei und fragte: »Warum weinst du?« Der Mann sagte: »Ich habe nichts. Wie kann ich glücklich sein?« Die alte Frau sagte: »Schau dich um. Du hast den Fluss, du hast die Bäume, du hast die Sonne. Überall ist Schönheit und Leben. Wenn du nur an das denkst, was du nicht hast, wirst du immer traurig sein. Aber wenn du an das denkst, was du hast, wirst du Frieden finden.« Der Mann hörte zu, und langsam hörte er auf zu weinen. Er begann, die guten Dinge um sich herum zu sehen. Von diesem Tag an änderte sich sein Leben. Frau Albers schaute Mara an. »Siehst du, mein Kind, das Leben des Mannes änderte sich nicht durch Magie. Es änderte sich, weil er sein Denken änderte.
Wenn wir positiv denken, wird unser Herz leichter und wir können Probleme besser meistern. Mara dachte über die Geschichte nach. Glaubst du, dass meine Gedanken mein Leben ändern können? Ja, sagte Frau Albers sanft. Wenn du jeden Morgen sagst, heute wird ein guter Tag, dann wirst du Kraft finden, für deine Kinder zu sorgen und mit Hoffnung auf deinen Mann zu warten. Aber wenn du nur an das denkst, was schiefgehen könnte, wirst du traurig und schwach. Mara nickte langsam. Ich verstehe, ich werde versuchen, gute Gedanken zu haben. Das ist der erste Schritt, mein Kind, sagte Frau Albers. Mara verließ das Haus mit einem leichteren Herzen. Jeden Tag erinnerte sie sich an die Worte der alten Frau. Sie wachte auf und sagte zu sich: Heute wird ein guter Tag. Sie arbeitete hart, kümmerte sich um ihre Kinder und betete für die Rückkehr ihres Mannes. Einige Wochen später erhielt sie einen Brief. Ihr Mann hatte Arbeit in der Stadt gefunden und schickte Geld nach Hause. Mara war überglücklich und lief sofort zu Frau Albers, um die Nachricht zu teilen. Frau Albers lächelte. Siehst du, meine Liebe, wenn wir positiv denken, laden wir das Gute in unser Leben ein. Probleme wird es immer geben, aber mit einem hoffnungsvollen Herzen können wir sie überwinden. Eine kleine Aufgabe, die dein Leben verändert. Es war einmal in einem kleinen Dorf, umgeben von Bergen. Dort lebte ein 24-jähriger junger Mann, der Marco hieß. Marco war sehr unruhig, sein Kopf war immer voller Gedanken. Den ganzen Tag kamen und gingen verschiedene Gedanken. Diese Gedanken machten ihn müde und traurig. Er dachte oft an seine Vergangenheit und machte sich viele Sorgen über die Zukunft. Sein Kopf war wie ein Sturm. Er konnte nicht ruhig sein, nicht gut schlafen und er hatte sogar vergessen, wie man lacht. Eines Tages hörte Marco von einem entfernten Dorf in den Hügeln. Die Leute sagten, dass dort ein weiser alter Mann lebte. Früher war dieser Mann ein berühmter Psychologe in der Stadt. Er hatte vielen Menschen geholfen und ihnen gezeigt, wie man Frieden im Herzen findet. Jetzt war er alt. Er hatte das laute Leben der Stadt verlassen und lebte in einem ruhigen Dorf nah an der Natur. Manchmal gab er Besuchern Ratschläge. Marco wurde neugierig und hoffnungsvoll. Er dachte, vielleicht kann mir dieser weise Mann helfen, Ruhe zu finden. Also machte er sich auf den Weg. Nach vielen Tagen erreichte er das Dorf in den Hügeln. Dort sah er ein kleines Haus, ganz von Pflanzen bedeckt. Vor dem Haus saß der alte Mann still auf der Veranda. Seine Augen waren geschlossen und er wirkte sehr friedlich. Marco ging zu ihm und sagte leise: »Großvater, mein Kopf ist sehr unruhig. Ich kann nicht aufhören zu denken. Ich möchte Frieden im Herzen. Kannst du mir helfen?« Der alte Mann öffnete langsam seine Augen und lächelte ruhig. Er sagte: »Also suchst du Frieden? Dann komm mit mir. Ich habe eine kleine Aufgabe für dich.« Er nahm Marco in seinen Garten. Dann füllte er ein Glas mit Wasser ganz bis zum Rand. Das Glas war so voll, dass schon eine kleine Bewegung das Wasser verschütten konnte. Er gab das Glas Marco und sagte: »Geh mit diesem Glas bis zum Rand des Dorfes und komm zurück. Aber vergiss nicht, du darfst keinen Tropfen verschütten.« Marco war überrascht, aber er wollte es versuchen. Er nahm das Glas vorsichtig und begann zu gehen. Der Weg war schmal und voller Leute. Manche liefen, Kinder spielten, Hunde bellten, Händler riefen. Aber Marco sah nichts davon. Seine Augen blieben nur auf dem Glas. Schritt für Schritt ging er langsam weiter. Schließlich kam er zurück zum alten Mann und sagte: »Großvater, ich habe es geschafft.
Ich habe keinen einzigen Tropfen verschüttet. Der alte Mann nickte und fragte: »Sehr gut. Aber sag mir, hast du die Kinder am Straßenrand gesehen? Hast du die Hunde gehört?« Marco schaute überrascht und sagte: »Nein, ich habe nichts gesehen oder gehört. Ich habe nur an das Glas gedacht.« Der alte Mann lächelte und sagte: »Genau das ist das Geheimnis. Wenn dein Kopf im jetzigen Moment bleibt, dann gibt es keine Angst, keine Sorgen und keine unnötigen Gedanken. Als du nur an das Wasser im Glas dachtest, war dein Kopf ganz still. Du warst nicht traurig über die Vergangenheit und nicht ängstlich vor der Zukunft.« Langsam begann Marco zu verstehen. Das war der Frieden, den er gesucht hatte. Frieden findet man nicht draußen, Frieden ist schon in uns, wenn wir im Moment leben. Marco verneigte sich und sagte leise: »Jetzt verstehe ich. Wenn ich meinen Kopf beruhigen will, muss ich im Jetzt bleiben. Dann kommt der wahre Frieden.« Der alte Mann lächelte. Die Sonne ging unter, Vögel flogen zurück in ihre Nester. Marco ging nach Hause. Aber er war nicht mehr derselbe unruhige junge Mann. Er war jetzt ruhig im Herzen, weil er wusste, wie man den Kopf still macht. Glück oder Unglück? Vor langer Zeit lebte ein alter Mann in einem kleinen Dorf in den Bergen in der Mitte von China. Er hatte einen Sohn, den er sehr liebte, aber sein Sohn war Student in einer Stadt, die sehr weit vom Dorf entfernt war. Deshalb lebte und arbeitete der alte Mann allein. Jeden Tag arbeitete er viele Stunden auf seinem Bauernhof. Es gab immer viel zu tun. Er war freundlich und hilfsbereit und alle Leute im Dorf mochten ihn. Sie wussten, dass der alte Bauer die Hilfe seines Sohnes brauchte. Ein junger, starker Mann, der keine Angst vor harter Arbeit hatte. Aber der alte Mann beschwerte sich nie. Die Dorfbewohner kamen oft zu ihm und sagten: »Es tut uns leid, dass dein Sohn nicht da ist, um dir zu helfen. Wann kommt dein Sohn zurück nach Hause? Es ist ein Unglück, dass du so weit entfernt von deinem einzigen Sohn lebst.« Aber der alte Bauer antwortete immer mit denselben Worten: »Glück oder Unglück? Wer weiß das schon?« Eines Tages kam der Sohn wirklich ins Dorf zurück. Die Leute freuten sich für den alten Mann und besuchten ihn. »Jetzt, wo dein Sohn wieder da ist, wird dein Haus wieder voller Glück sein«, sagten sie. Aber der alte Bauer lächelte nur und antwortete: »Glück oder Unglück? Wer weiß das schon?« Die Menschen wussten, dass der alte Mann nicht viel sprach. Niemand fragte, was er damit meinte. Das Leben im Dorf war hart und fast alle Menschen waren arm. Aber der alte Bauer und sein Sohn hatten ein Pferd. Auf einem Bauernhof kann ein Pferd so viel arbeiten wie 4 Männer. Eines Morgens ließ der Sohn jedoch die Stalltür offen. Das Pferd lief weg. Der Sohn war sehr traurig. »Was habe ich getan? Ohne ein Pferd wird die Arbeit auf dem Hof sehr schwer. Was sollen wir jetzt tun?« fragte er seinen Vater. Die Dorfbewohner sagten: »Das ist wirklich großes Unglück.« Aber der alte Mann sah nicht besorgt aus. Er lächelte nur still und sagte: »Glück oder Unglück? Wer weiß das schon?« Am Nachmittag sahen einige Dorfbewohner ein Pferd in den Hügeln neben dem Bauernhof. Der Sohn ging am Abend dorthin. Er fand ihr Pferd und daneben ein wildes Pferd. Er brachte beide Pferde zurück zum Bauernhof. Die Leute im Dorf waren sehr glücklich. »Zuerst hattest du ein Pferd, dann keines und jetzt hast du 2. Dein Glück ist zurückgekommen.« Aber der alte Bauer sagte wieder nur ruhig: »Glück oder Unglück? Wer weiß das schon?« Der Sohn mochte das neue Pferd sehr und wollte es zähmen. Der Vater warnte ihn: »Sei vorsichtig, mein Sohn. Du hast viele Jahre in der Stadt gelebt. Du kennst dich mit wilden Pferden nicht aus. Mach dir keine Sorgen, Vater. Ich weiß, was ich tue. Wenn ich das Pferd gezähmt habe,
wird die Arbeit auf dem Hof viel leichter, sagte der Sohn. Doch am nächsten Tag fiel er vom Pferd und brach sich das Bein. Das war ein großes Problem. Ein Mann mit einem gebrochenen Bein kann nicht arbeiten, aber er muss trotzdem essen. Wieder kamen die Dorfbewohner und sagten: Erst war dein Sohn in der Stadt und konnte dir nicht helfen. Dann kam er zurück, aber jetzt musst du dich um ihn kümmern. Dein Unglück ist wieder da. Doch der alte Mann lächelte nur und sagte: Glück oder Unglück, wer weiß das schon? Einige Leute waren verwundert. Wo soll denn hier das Glück sein? Fragten sie. Zu dieser Zeit gab es in China einen schlimmen Krieg, im Osten und Westen des Landes. Jede Woche starben Hunderte junger Männer. Eines Tages kamen Soldaten ins Dorf. Sie suchten junge Männer für den Krieg. Alle jungen Männer aus dem Dorf mussten mitkommen. Die Familien weinten, als sie sich verabschiedeten. Viele wussten, ihre Söhne würden vielleicht nie zurückkommen. Aber der Sohn des alten Bauern durfte bleiben. Ein Soldat mit einem gebrochenen Bein war für den Krieg nutzlos. Jetzt verstanden die Leute im Dorf, was der alte Mann immer gemeint hatte. Sie sagten: Weil dein Sohn sich das Bein gebrochen hat, musste er nicht in den Krieg. Dein Unglück war eigentlich ein Glück. Der alte Mann lächelte freundlich und sagte: Glück oder Unglück, wer weiß das schon? Jonas Bücherbus. Jonas ist 24 Jahre alt und liebt Bücher. Er arbeitet in einer kleinen Buchhandlung in der Stadt. Jeden Tag sieht er Menschen, die Bücher kaufen, lesen und darüber sprechen. Eines Tages besucht er das Dorf, in dem seine Großeltern wohnen. Dort bemerkt er etwas. Es gibt keinen Buchladen, keine Bibliothek, keine Bücher für Kinder. Jonas denkt: Das ist schade. Kinder brauchen Bücher. Er hat eine Idee. Er kauft einen alten, gelben Minibus. Er repariert ihn mit seinem Freund Max. Sie streichen den Bus bunt an. Auf die Seite schreiben sie: Bücherbus. Lesen für alle. Jonas füllt den Bus mit Büchern. Märchen, Abenteuer, Comics und Sachbücher. Dann fährt er in die kleinen Dörfer in der Umgebung. Am ersten Tag parkt er den Bus auf dem Dorfplatz. Jonas wartet, aber niemand kommt. Nur ein Hund schaut neugierig vorbei. Jonas ist traurig. Am zweiten Tag passiert wieder nichts. Der Motor macht Probleme. Der Bus bleibt fast stehen. Jonas denkt, vielleicht war das eine schlechte Idee. Am dritten Tag sitzt Jonas wieder im Bus und liest ein Buch. Da hört er eine leise Stimme. »Entschuldigung, hast du ein Buch für mich?« Es ist Emma, ein Mädchen aus dem Dorf. Sie ist 7 Jahre alt. Jonas lächelt. »Natürlich! Schau mal hier, ein Buch über Tiere!« Emma nimmt das Buch und setzt sich auf die Bank neben dem Bus. Sie liest. Eine Stunde später kommen noch 2 Kinder. Dann noch 3. Und am nächsten Tag sind es schon 10. Die Kinder fragen: »Wann kommst du wieder?« Jonas sagt: »Jeden Samstag um 15 Uhr.« Jetzt ist der Bücherbus ein fester Teil des Dorflebens. Die Kinder warten schon früh auf Jonas. Sie bringen sogar eigene Bilder und hängen sie an den Bus. Am Ende eines Tages sitzt Jonas im Bus, trinkt einen Kaffee und denkt: Manchmal braucht es nur ein altes Auto voller Bücher, um ein kleines Wunder zu schaffen. Und genau das passiert an jedem Wochenende in jedem Dorf, das er besucht. Miras Galerie. Mira wohnt in einer kleinen Stadt. Sie ist eine ruhige Person.
Sie spricht selten mit anderen Menschen. Viele Nachbarn kennen sie nur vom Sehen. Mira fühlt sich oft unsichtbar. Aber Mira hat ein Geheimnis. Nachts, wenn alle schlafen, geht sie mit ihren Farben und Pinseln durch die Straßen. Sie malt kleine Bilder auf alte Wände, ein Herz, eine Blume, ein Vogel oder ein Lächeln. Eines Tages entdeckt Herr Keller, ein älterer Mann aus der Nachbarschaft, eines dieser Bilder. Es ist ein Herz mit Flügeln an der Wand des alten, verlassenen Hauses am Dorfplatz. »Wer macht so etwas?« fragt er laut, als er das Bild sieht. Auch andere Nachbarn bleiben stehen und schauen neugierig. Bald sprechen alle im Viertel darüber. Ich glaube, es ist ein Kind. Vielleicht ein Künstler. Vielleicht jemand, der etwas sagen will. Mira hört die Gespräche, aber sie sagt nichts. Sie hat Angst, dass jemand sie erkennt. Am nächsten Tag malt jemand anderes ein kleines Sonnenbild neben das Herz. Und dann schreibt ein Kind mit Kreide: »Mehr davon bitte!« In den nächsten Wochen passiert etwas Wundervolles. Jeden Tag kommen neue Bilder dazu. Ein großer Baum, bunte Blumen, Tiere, Wörter wie Freude, Hoffnung, gemeinsam. Die Nachbarn bringen Farben und Pinsel, alte Menschen, Kinder, Jugendliche, alle machen mit. Eines Abends steht Mira vor der Wand. Sie sieht die vielen Bilder und sie sieht die Menschen. Sie lachen, sie reden, sie malen zusammen. Mira nimmt ihren Pinsel, ihre Hände zittern ein bisschen, aber dann malt sie eine große gelbe Sonne in die Mitte der Wand. Darunter schreibt sie klein: Kunst verbindet. Plötzlich klatscht jemand, dann noch jemand, alle lächeln. Herr Keller geht zu ihr. »Das warst du, oder?« Mira nickt schüchtern. Ein kleines Mädchen sagt: »Danke, dass du angefangen hast.« Seit diesem Tag nennen alle das alte Haus Miras Galerie. Und Mira, sie fühlt sich nicht mehr unsichtbar. Vom Prinzen zum Praktikanten. Lukas war ein junger Mann. Er lebte in einem großen Haus, trug teure Kleidung und aß in den besten Restaurants. Er hatte nie über Geld oder Arbeit nachgedacht, denn sein Vater war reich. Wenn Lukas etwas wollte, ein neues Handy, eine Reise, ein teures Geschenk, fragte er einfach seinen Vater und er bekam es. Seine Freunde sagten oft: »Du musst an die Zukunft denken.« Aber Lukas lachte nur. Für ihn war das Leben einfach und schön. Er schlief lange, frühstückte im Bett und verbrachte den Tag mit Fernsehen oder Feiern. Arbeit, Verantwortung, das war für andere Leute. Doch eines Tages änderte sich alles. Am Morgen rief sein Vater ihn ins Wohnzimmer. Sein Gesicht war ernst. »Lukas«, sagte er, »du bist kein Kind mehr. Du musst lernen, was das Leben wirklich bedeutet.« Lukas verstand nicht. Er lächelte. »Ich habe doch alles, was ich brauche.« Aber sein Vater antwortete ruhig: »Du hast alles, weil ich hart arbeite. Doch eines Tages werde ich nicht mehr da sein.« Am nächsten Tag nahm der Vater seinen Sohn mit in die Stadt. Sie fuhren nicht zu einem Einkaufszentrum oder Restaurant. Sie hielten in einem alten Viertel. Die Straßen waren schmutzig, die Häuser alt. Menschen arbeiteten auf der Straße, ein Mann verkaufte Obst, eine Frau nähte Kleidung in einem kleinen Laden. »Siehst du sie?«, fragte der Vater. »Sie arbeiten hart, jeden Tag, ohne Pause. Sie klagen nicht, sie kämpfen für ihre Familien.« Lukas sah sich um. Zum ersten Mal bemerkte er, wie viele Menschen arbeiten mussten,
nur um zu überleben. Er sagte nichts, aber etwas in ihm veränderte sich. Am Nachmittag fuhren sie zum Büro seines Vaters. Es war groß, voll mit Menschen, Telefonen, Papieren und Lärm. Der Vater führte Lukas in sein Büro. »Weißt du, was ich hier mache?« fragte er. Lukas zuckte mit den Schultern. »Ich treffe Entscheidungen, löse Probleme und trage Verantwortung für viele Menschen. Und ich mache das alles für dich.« Dann gab er Lukas ein kleines Notizbuch. »Morgen beginnst du hier zu arbeiten.« Lukas war schockiert. »Ich? Arbeiten?« Doch der Vater nickte nur. »Ja, es ist Zeit.« Am nächsten Morgen stand Lukas früh auf. Zum ersten Mal. Er war müde, aber sein Vater wartete schon. »Hier ist dein Mittagessen.« Er gab ihm eine kleine Tasche. »Heute bist du ein Arbeiter.« Im Büro wurde Lukas nicht in das große Büro seines Vaters geführt, sondern in einen kleinen Raum mit vielen Schreibtischen. Ein Mann mit Brille begrüßte ihn. »Ich bin Herr Wilhelm. Du arbeitest heute mit mir.« Herr Wilhelm war streng. Er zeigte Lukas einen Stapel Papiere. »Finde die Fehler in den Zahlen. Arbeite schnell.« Lukas setzte sich. Die Arbeit war langweilig und schwierig. Nach einer Stunde schmerzten seine Augen, später sein Rücken. Niemand redete, niemand lachte, alle arbeiteten. Zur Mittagspause war Lukas erschöpft. Er aß sein einfaches Essen und beobachtete die anderen. Sie redeten kurz, lachten ein wenig, aber dann arbeiteten sie weiter. Keine langen Pausen, kein Luxus, nur Arbeit. Am Nachmittag machte Lukas viele Fehler. Herr Wilhelm schüttelte den Kopf. »Nochmal!« Lukas wollte protestieren, aber er tat es nicht. Er machte weiter. Als der Tag vorbei war Lukas müde, aber auch stolz. Am nächsten Tag war er wieder früh wach. Er arbeitete konzentrierter. Herr Wilhelm sagte am Ende, »Besser.« Nur ein Wort, aber es fühlte sich gut an. Besser als teure Geschenke, besser als ein fauler Tag. Woche für Woche lernte Lukas mehr. Er verstand, wie schwer es ist, Geld zu verdienen. Er begann, die Arbeit seines Vaters zu respektieren und die Arbeit aller anderen. Eines Tages rief sein Vater ihn wieder in sein Büro. Er sagte, »Du hast dich verändert. Du bist bereit für mehr.« Dann gab er Lukas einen kleinen Schlüssel. »Das ist dein eigenes Büro. Jetzt beginnt dein nächster Schritt.« Es war einmal ein junger Mann namens Leo, 20 Jahre alt, der in einer kleinen, ruhigen Stadt lebte. Seine Familie war arm, sein Vater war Mechaniker, seine Mutter putzte Häuser und seine kleine Schwester Sophie sah in ihm ihren Helden. Leo hatte große Träume. Er wollte eine Kette von Restaurants besitzen und seiner Familie ein besseres Leben schenken. Eines Tages erzählte er seinem Vater von seinem Traum. Der Vater sagte, »Leo, Träume sind nicht kostenlos. Wenn du etwas willst, musst du dafür kämpfen. Fang mit dem an, was du hast, auch wenn es klein ist.« Leo dachte über diese Worte nach und bekam eine Idee. Die Menschen in seiner Stadt liebten frisches Brot, mussten aber weit reisen, um es zu kaufen. Also ging Leo zu einer Bäckerei, die Herrn Andersson gehörte, und fragte, »Herr Andersson, können Sie mir für eine Woche Brot geben? Ich werde es verkaufen,
ihnen das Geld zurückbringen und einen kleinen Gewinn behalten. Herr Anderson traute ihm zuerst nicht, stimmte aber schließlich zu. Leo arbeitete hart und verkaufte jedes Brot. Er hielt sein Versprechen, zahlte das Geld zurück und sein kleines Geschäft wuchs, Schritt für Schritt. Später schlug ihm ein Kunde vor: »Leo, warum backst du nicht dein eigenes Brot? Dann verdienst du mehr.« Leo hatte Angst, denn er hatte noch nie gebacken. Aber er erinnerte sich an die Worte seines Vaters: »Träume sind nicht kostenlos.« Also bat er Herrn Anderson, es ihm beizubringen. Der alte Mann stimmte zu, warnte ihn jedoch: »Backen ist nicht einfach. Es braucht Zeit, Geduld und harte Arbeit.« Am Anfang scheiterte Leo oft, sein Brot war entweder zu hart oder zu weich. Er wollte aufgeben, doch er übte weiter. Schließlich lernte er, perfektes Brot zu backen. Bald begann er mit der Hilfe seiner Familie zu Hause zu backen und verkaufte nicht nur Brot, sondern auch Kekse und Gebäck. Sein Geschäft wuchs, doch eines Tages eröffnete ein neuer Bäcker in der Stadt. Der Besitzer, Eric, hatte einen großen, schicken Laden, Leos Verkäufe gingen zurück. Anstatt aufzugeben, hörte Leo seinen Kunden zu, verbesserte seine Produkte, schmückte seinen Wagen und bot wunderschöne Torten an. Langsam kamen die Leute zurück, weil sie ihm vertrauten. Monate später hatte Leo genug gespart, um seinen eigenen kleinen Laden zu eröffnen: Leos frische Backstube. Sie war nicht groß, aber warm und voller Liebe. Seine Familie half ihm jeden Tag. Doch eines Nachts zerstörte ein Feuer einen Teil seiner Bäckerei. Viele glaubten, dass es das Ende sei. Leo stellte sich vor den Laden und sagte: »Das ist nur eine weitere Herausforderung. Ich gebe nicht auf.« Er begann erneut mit dem wenigen Gerät, das ihm geblieben war. Die Stadtbewohner, inspiriert von seinem Mut, halfen ihm beim Wiederaufbau. Nach Monaten harter Arbeit eröffnete Leo seine Bäckerei wieder, stärker als je zuvor. Bei der Eröffnung sagte der Bürgermeister: »Leo, du bist eine wahre Inspiration.« Und Leo sagte zu der Menge: »Nichts im Leben ist kostenlos, weder Erfolg noch Respekt noch Liebe. Alles muss man sich mit harter Arbeit, Geduld und Ausdauer verdienen. Lass dich niemals von Misserfolgen stoppen. Jede Herausforderung ist nur ein Schritt zu etwas Größerem.« Eine neue Stadt, eine neue Freundin. Sarah steigt aus dem Bus und schaut sich in der neuen Stadt um. Sie ist aufgeregt und ein bisschen nervös. Sie ist hier, um an der Universität zu studieren. Alles ist neu. Die hohen Gebäude, die vollen Straßen und die Leute, die schnell Deutsch sprechen. Sarah hat jahrelang Deutsch gelernt, aber jetzt muss sie es jeden Tag benutzen. Das Wetter ist sonnig und warm, aber Sarah hat trotzdem ein flaues Gefühl im Magen. Sie hofft, dass sie alles schaffen kann. Mit ihrem Koffer folgt sie den Wegbeschreibungen auf ihrem Handy. Plötzlich läuft eine Gruppe Kinder an ihr vorbei und ein Junge stößt sie aus Versehen an. Sarah stolpert und ihr Koffer fällt fast um. »Entschuldigung«, sagt der Junge freundlich. Sarah lächelt. »Schon gut. Alles in Ordnung mit dir?« Der Junge nickt und rennt weiter. Nach 10 Minuten geht Sarah durch einen kleinen Park. Die Stadt hat viele grüne Parks und alte Bäume. Sie schaut wieder auf die Karte. Hat sie sich verlaufen? Sie bleibt stehen und schaut sich um. In der Nähe spielt ein Hund neben einer Bank. Auf der Bank sitzt eine Frau mit blondem Haar, liest ein Buch und beobachtet den Hund. Die Frau lächelt. »Hallo,
Du siehst ein bisschen verloren aus. Kann ich dir helfen? Sarah lächelt zurück. Oh ja, bitte, ich suche das City Hostel. Ich habe eine Karte, aber ich bin mir nicht sicher, ob ich richtig bin. Das City Hostel? Du bist ganz in der Nähe, sagt die Frau. Ich wohne dort in der Nähe. Komm, ich zeige es dir. Sarah bedankt sich und geht mit ihr. Sie unterhalten sich unterwegs. Die Frau heißt Maria und studiert auch an der Universität. Maria fragt Sarah nach ihrem Heimatland und ihrem Studium. Sarah fühlt sich wohl. Es ist schön, jemand Nettes kennenzulernen. Wenig später kommen sie am Hostel an. Sarahs Zimmer ist im obersten Stock. Maria hilft ihr, den Koffer hochzutragen. Sarah gibt Maria ihre Nummer. Wenn du etwas brauchst oder die Stadt sehen willst, ruf mich einfach an, sagt Maria. Sarah umarmt sie. Danke für deine Hilfe. Vielleicht kannst du mir mal die Stadt zeigen. Gerne, antwortet Maria. Am Abend sitzt Sarah am Fenster. Die Stadtlichter gehen langsam an. Sie denkt, die Stadt ist groß und fremd, aber es gibt gute Menschen. Ihr erster Tag war aufregend und sie hat schon eine neue Freundin gefunden.